gerade einen Spezialisten nicht gerade einen mit super Topspeed habe. Und man sieht, wie die zwei vorne wegziehen. Also ist nicht gerade toll. Ja, dafür war die Kurve nicht gerade optimal, aber hier hätten wir uns auch ein bisschen weniger bremsen müssen. Da hätten wir mehr Sprung hier rausnehmen können. Alter, 19:30 Uhr, ich wollte gerade sagen, hier. Die Sonne steht recht